Weiß, schwarzer Print, ganz schlichte Angelegenheit. Makier, der Name, Finnland, das Herkunftsdatum des Labels. Sehr schön geschnitten, schön, fühlt sich auch gut an. Das ist eine tolle Baumwolle, sehr, sehr weich und doch robust. Und hier noch mit so einem kleinen Makier-Fähnchen an der Seite. Und wer nicht so auf weiße Klamotten steht, sondern lieber etwas Dunkles trägt, dem kann geholfen werden. Ist das überhaupt schwarz? Schwarz geht und... Ich möchte gerne auffallen mit einem Klo. Ladies Jack, das glaube ich trage, Makier.